I'm not gonna lose to anyone today. Bring on the next opponent. I'll beat him black and blue. Kaum hat Froms Enchanted Arms Großmaul Azuma derart große Töne gespuckt, liegt die Spielwelt auch schon in Scherben. Als eine von nur zwei verbliebenen Großstädten weltweit sieht sich das futuristisch-fantastische Yokohama dem Angriff eines Devil Golems ausgesetzt, einer künstlich gezüchteten Kriegskreatur, die zusammen mit ihren destruktiven Geschwistern schon einmal die Menschenwelt in Schutt und Asche gelegt hat. I see you. Also sagt ihr durchgedrehten Unterhaltungsgolems, Rätseljokern und künstlichen Pizzalieferanten Runde für Runde den Kampf an. Wie wir euch bereits letzte Ausgabe in unserem Preview gezeigt haben, locken die Enchanted Arms Gefechte mit einem Hauch von Taktik an die Mattscheibe. Vorausgesetzt natürlich, ihr bemüht nicht die meiste Zeit über die Autokampffunktion. Dann fallen eure Kombattanten wie von Geisterhand dirigiert und völlig selbstständig über die Widersacher her. Und dabei stellen sie sich auch noch so geschickt an, dass zumindest bei der durchschnittlichen Erfahrungspunkte-Hatz das interaktive Gemetzel zur Bedeutungslosigkeit verkommt. Ansonsten stehen genretypische Erkundungsmärsche durch malerische Wäldchen, wüste Wüsten und eher finstere Metropolen wie das runtergekommene, mittelalterlich anmutende London an. Außerdem auf dem Programm endlose, meist vorbildlich vertonte Dialoge, vorausgesetzt allerdings, ihr habt's mit dem Englischen. Denn eine deutsche Übersetzung wurde weder Ton noch Bildschirmtexten spendiert. Rage and Flare. Yeah. Strike. Pure water. No! Dennoch, wer Rollenspiele in klassischer Gangart schätzt, der wird an dem hübsch präsentierten und mit teils herrlichen Texturen veredelten Enchanted Arms seine Freude haben. Der Vorstoß in höhere Wertungsregionen bleibt From Software's Next-Gen-Debüt allein wegen seines akuten Mangels an Dynamik verwehrt. Azumas Abenteuer spielt sich einwandfrei, aber es zieht sich zuweilen wie der sprichwörtliche Kaugummi, spielt sich unglaublich träge und lässt euch schlicht kalt.